Die Themen heute. Kein Pflegebonus. Ist eine Salzburgerin dafür einen Tag zu früh in Pension gegangen? Kritik an Kinderreha. Eltern kritisieren, wie nach einer schweren Krankheit Reha-Plätze vergeben werden. Betretungsverbot im Pflegeheim. Warum durfte ein Pensionist seine demenzkranke Frau nicht besuchen? Schönen guten Abend bei Bürgeranwalt. Wir beschäftigen uns am Beginn der heutigen Sendung mit einem Gesetz, das im September des Vorjahres in Kraft getreten ist und einen seltsamen Namen hat. Das Entgelterhöhungszweckzuschussgesetz. Der Name wird uns heute noch öfter unterkommen. Im Wesentlichen ist darin der sogenannte Pflegebonus geregelt, mit dem der Staat einen Akt der Wertschätzung gegenüber dem Pflegepersonal zum Ausdruck bringen wollte, das in den vergangenen Jahren besonders belastet war. Man wollte Pflegeberufe finanziell attraktiver machen. 2.000 € brutto sollte der Zuschuss im Vorjahr betragen. Und weil es netto aber weniger als erwartet war und einige Berufsgruppen überhaupt nichts bekommen sollten, hat es viel Kritik an diesem Pflegebonus gegeben. Ein Beispiel: An die Volksanwaltschaft hat sich etwa die Frau Meier gewandt und geschrieben, dass sie den Pflegebonus nicht bekommt, weil sie um einen Tag zu früh in Pension gegangen sei. Volksanwalt Bernhard Achitz hat sich solche Beschwerden angeschaut und wird uns dann sagen, welche Schlüsse und Forderungen er daraus ableitet. Guten Abend, Herr Volksanwalt. Schönen guten Abend. Mein Kollege Robert Berger hat Frau Meier besucht und sich ihre Geschichte schildern lassen. Seit 1. Dezember letzten Jahres ist Frau Meier in Pension. Sie genießt diesen neuen Lebensabschnitt, findet jetzt die Zeit für ausgedehnte Spaziergänge bei ihr zu Hause im Lungau. Während ihrer aktiven Zeit als Pflegeassistentin in der Landesklinik Damsweg hat sie dafür nur sehr selten Zeit gefunden, denn der Beruf der Pflegeassistentin, er war anstrengend. Wir haben einfach großteils 12-Stunden-Dienste gehabt, von 7 bis 7 oder Nachtdienste von Viertel vor 7 bis Viertel nach 7 am Abend. Also zuerst haben wir angefangen mit den Patienten waschen und also Frühstück. Und dann haben wir die Patienten versorgt, Wunden versorgt und die Medikamente geschaut, dass sie eingenommen werden und austeilt und zum Teil also Essen eingeben, also für demente Menschen, die selber oft einmal zum Teil gar nicht mehr gewusst haben, wie es einen Löffel halten oder so. Nach 10 Jahren als Pflegeassistentin ist Frau Meier in Pension gegangen. Den Pflegebonus für Pflege- und Gesundheitskräfte der Bundesregierung, den hat sie allerdings nicht erhalten. Also der Pflegebonus nennt sich Pflegebonus 22. Ich habe im Jahr 22 11 Monate gearbeitet und bin im Dezember in Pension gegangen und habe dann keinen Anspruch auf den Pflegebonus gehabt. Obwohl ich habe die gesamte Corona-Zeit eigentlich mitgetragen in der Pflege. Und das war nicht einfach. Und warum haben Sie den Pflegebonus nicht bekommen? Weil anscheinend der Stichtag 1. Dezember ist und wenn zum Beispiel wer am 1. Dezember einsteigt in den Beruf, dann kriegt er den vollen Pflegebonus. Und ich habe im Dezember, im Jahr 22 11 Monate gearbeitet und ich hätte keinen Anspruch auf den Pflegebonus. Unglücklicherweise ist Frau Meier am 30. November 2022 in Pension gegangen, einen Tag zu früh, um den Pflegebonus zu bekommen. Ich finde, dass das einfach sehr ungerecht ist und kränkend, weil das einfach wenig wertschätzend ist, weil ich habe die 11 Monate wirklich gut gearbeitet und dass ich dann nicht einmal alle Quote den Anteil kriege, also das sehe ich absolut nicht ein. Um was für einen Betrag geht es da eigentlich? Also bei mir geht es vielleicht, das wären netto, wenn es 600 € sind, dann ist wahrscheinlich alles, weil ich kriege die Hälfte, weil ich habe die letzten Jahre nur 50% gearbeitet. Aber es ist ein schöner Betrag und es ist viel Geld, das ist für mich wie die halbe Pension, aber es ist nicht allein das Geld, das, was mich einfach jetzt sehr gekränkt. Mir jetzt einfach voll gekränkt, dass ich das nicht kriege. 2.000 € macht der Pflegebonus aus, brutto. Im Sommer hat der Bund 570 Millionen € ausbezahlt. Dass es bei der Stichtagsregelung zu Ungerechtigkeiten kommen wird, war bereits beim Beschluss Anfang September 2022 klar. Dazu heißt es aus dem Gesundheitsressort des Landes Salzburg:
Angesichts der Kürze der zur Umsetzung des Entgelterhöhungs-Zweckzuschussgesetzes verfügbaren Zeit, der Vielzahl der betroffenen Dienstnehmerinnen und Dienstnehmer mit einer Vielzahl unterschiedlicher dienst- und arbeitsrechtlicher Rahmenbedingungen bestand zur Umsetzung des Entgelterhöhungs-Zweckzuschussgesetzes mit einer Stichtagsregelung, trotz ihres naturgemäßen Nachteils, dass Härtefälle auftreten können, leider keine Alternative. Doch das will Frau Meier so nicht einfach hinnehmen. Mir geht es jetzt gar nicht einmal so um den Betrag. Mir geht es einfach um die Zeit, weil für uns war es so viel Arbeit. Und das war, also das muss sich mal einer vorstellen, 12 Stunden mit der Maske, mittags eine halbe Stunde darf man es weg tun. Du schwitzt, es ist eine schwere Arbeit. Die Menschen sind lagern, die haben oft mehr als 100 Kilo, die man also alle paar Stunden drehen muss. Und man hebt wirklich Tonnen oft am Tag. Und ich sehe das einfach nicht ein, dass genau in der Pflege immer so gespart wird. Die Pensionistin ist sich sicher, sie ist nicht die Einzige, die wegen der Stichtaglösung um den Pflegebonus umgefallen ist. Ich hoffe, dass sich irgendwas bewegt, weil es muss ja mehr Menschen betreffen. Es muss ja einige Hunderte geben. Und ich hoffe, dass sie die auch mal wehren, weil in der Pflege wird meistens alles geschluckt. Ja, die Frau Meier begrüße ich jetzt an der Seite des Herrn Volksanwaltes bei uns im Studio. Guten Abend. Guten Abend. Danke fürs Kommen. Und auf der anderen Seite steht mein Kollege Robert Berger mit einer Stellungnahme des Gesundheits- bzw. Sozialministeriums, die er dann vortragen wird. Guten Abend. Herr Volksanwalt, jetzt war das ja eine gut gemeinte Initiative, die man da versucht hat zu implementieren. Aber offenbar hat es da sehr viel Kritik, sehr viele Beschwerden gegeben, sehr viele Härtefälle, hat man ja selber eingestanden, die da entstehen mussten. Was ist da bei Ihnen alles vorgekommen? Naja, wir hatten etliche Beschwerden über diese Stichtagsregelung, wie im gegenständlichen Fall. Es haben sich aber auch Menschen benachteiligt gefühlt, die beispielsweise im Behindertenbereich als Betreuer, Betreuerin arbeiten, aber keine Ausbildung haben, die unter das Gesetz fällt. Das heißt, die arbeiten neben Pflegekräften, machen dieselbe Tätigkeit in der Behindertenbetreuung. In vielen Fällen bekommen den Zuschuss nicht. Es hat Beschwerden gegeben von medizinisch-technischen Assistentinnen und Assistenten, die auch von diesem Gesetz nicht berücksichtigt wurden. Das sind beispielsweise Röntgenassistenten dergleichen. Es hat Überraschung gegeben über die Höhe des Zuschusses, denn kommuniziert worden sind 2.000 €, dass die 2.000 € die Refundierung an den Dienstgeber waren und dass daher schon brutto etwas weniger am Lohnzettel steht und netto noch weniger ankommt, war für die Menschen überraschend. Also dass der Dienstgeberanteil noch weggerechnet wird, genau, dass am Lohnzettel überhaupt statt 2.000 nur 1.600 oder so aufscheinen, brutto nämlich. So ist es, ja. Und dann, glaube ich, überlassene Pflegekräfte, habe ich gehört, haben sich auch beschwert, dass sie am Anfang nicht dabei waren. Mit erfasst, ja. Hat man das dann repariert noch? Es wurde einiges repariert. Ja. Also für 2023 wird vom Ministerium empfohlen, das in monatlichen Teilbeträgen auszubezahlen, was das Stichtagsproblem löst. Es wurde der Betrag erhöht, sodass der Dienstgeberbeitrag zu den 2.000 hinzugerechnet wurde. Das heißt, das sind jetzt 2.400 irgendwas? Genau, und bei den Leuten kommen dann zumindest 2.000 brutto an. Ja, der Bezieherkreis wurde geringfügig erweitert, da fühlen sich noch immer einige ausgeschlossen, also sind einige Probleme gelöst, allerdings nicht alle. Und ich glaube und hoffe, dass sich für 2023 die Bundesländer auch besser koordiniert haben, denn wir hatten 2022 mit dem Pflegebonus dasselbe Problem, auf das wir schon im Zuge dieser Covid-Prämien aufmerksam gemacht haben. Der Bund stellt Geld zur Verfügung, überlässt den Ländern die Umsetzung und die Umsetzung ist in jedem Bundesland ein bisschen anders. Ja, und die Länder sagen, wie wir es gerade gehört haben in der schriftlichen Stellungnahme, es war zu wenig Zeit da. Das war irgendwie alles so kompliziert. In der Schnelligkeit konnten wir das nicht anders regeln. Da musste es zu Härtefällen kommen. Ja, es stimmt, es war knapp, aber
Ich meine, zu sagen, es hat keine Alternative gegeben, ist natürlich lächerlich, denn es gibt immer eine Alternative. In dem Fall wäre es ganz einfach gewesen, auf eine Mindestbeschäftigungsdauer im Jahr 2022 abzustellen. Also zu sagen, wer im Jahr 2022 3 Monate, 4 Monate, 6 Monate beschäftigt war in diesem Beruf, der bekommt die Prämie. Also es wäre eine gute Alternative zu einer Stichtagsregelung gewesen. Und ja, dass man da jetzt sagt, es gibt da keine andere Möglichkeit, das finde ich schon ein bisschen traurig. Frau Meier, und bei Ihnen im Kollegenkreis hat es da auch Unmut gegeben? Haben Sie da was mitbekommen, Natürlich. dass man sich wegen der Höhe ärgert? Ja, erstens einmal haben sie einmal gesagt, werde ich endlich einmal, weil in der Pflege sind wir so schwach vertreten. Also ich denke mir, wenn ich in der Pflege einen Fehler mache, dann muss ich gerade stehen dafür. Und ich kann auch nicht also ich muss strukturiert den Tag anfangen, ich muss durcharbeiten und ich kann nicht jetzt in Kauf nehmen, dass einige Patienten durch den Rost fallen, weil ich halt einfach nicht gut gearbeitet habe. Und das sind alles Experten, die den Pflegebonus ausgearbeitet haben. Jetzt war es noch einmal so, Sie sind am 30.11. in Pension gegangen, 2022, und der Stichtag war der 1. Dezember, Genau. wo Sie angestellt hätten sein müssen. Kann man da noch was machen, Herr Volksanwalt? Kann man das noch für die Frau Meier reparieren, dass sie zu diesem Geld kommt? Ja, wir werden natürlich anregen, dass das Land eine Kulanzlösung findet in Abstimmung mit dem ehemaligen Dienstgeber. Aber rein rechtlich ist die Sache so, dass dieses Zuschussgesetz ja nur die Refundierung regelt und die Ausführung vom Land geregelt wird. Und da gibt es an sich eine klare Regelung. Und die nimmt Ungerechtigkeiten offensichtlich bewusst in Kauf mit der Ausrede, es war nicht viel Zeit und es gibt keine Alternative. Diese Ausrede wollen wir, wie gesagt, nicht gelten lassen und wir hoffen schon, dass man da noch kreativ wird und eine Möglichkeit findet, die Menschen, die da zu Unrecht nicht berücksichtigt wurden, in irgendeiner Form zufriedenzustellen. Robert Berger, was schreibt uns das Gesundheitsministerium zu alledem? Das Entgelterhöhungszweckzuschussgesetz schließt eine Auszahlung an Beschäftigte, die den Dienstgeber gewechselt haben oder ihre Alterspension angetreten haben, unter Berücksichtigung der gesamten Beschäftigungszeit im Jahr 2022 keinesfalls aus. Die Verteilung der Mittel und die Ausgestaltung der entgeltgestaltenden Vorschriften, die für die Abrechnung mit dem Bund erforderlich sind, erfolgt durch die Länder sowie die entsprechenden Kollektivvertragspartner. Also der Bund sagt, sehr vereinfacht gesagt, wir haben den Ländern Geld gegeben. Wie ihr das Geld ausgebt, ist eure Sache. Natürlich hättet ihr das auch so regeln können, dass die Frau Meier zum Beispiel dieses Geld, diesen Pflegebonus bekommt. Ist das jetzt tatsächlich so oder hätte der Bund da vielleicht auch die Verpflichtung gehabt, die Regeln vielleicht ein bisschen genauer zu fassen oder vorzugeben, wie hier seitens der Länder vorzugehen ist? Ja, die Verpflichtung hätte er nicht gehabt, aber die Möglichkeit hätte er sehr wohl gehabt. Und dass es dafür eine Notwendigkeit gibt, hätte man im Bund auch erkennen können. Weil, wie ich zuerst schon gesagt habe, wir haben vor einigen Monaten einen ganz ähnlichen Fall gehabt mit dieser Covid-Prämie. Selbe Konstellation. Auch hier hat der Bund Geld zur Verfügung gestellt. Die Länder haben die Modalitäten der Auszahlung geregelt. Und auch hier ist es zu Ungerechtigkeiten und zu Unterschieden zwischen den Bundesländern gekommen. Und daraus lernend, nur ein paar Monate später eine andere Prämie zu machen, hätte man von Seiten des Bundes schon genauere Vorgaben geben können, wie man es jetzt im Übrigen auch für 2023 gemacht hat, dass solche Ungerechtigkeiten ausgeschlossen werden. Wenn man gesagt hätte im 22er Jahr, es ist dieser Pflegebonus brutto 1.600 €, hätten sich die Leute auch gefreut. Aber wenn man 2.000 € ankündigt und dann sind es 1.600, die man am Lohnzettel findet, ist das eine gewisse Enttäuschung wahrscheinlich. Auch, weil gerechnet haben alle mit dem vollen Betrag. Und es hat ja zuerst geheißen, also egal welches Beschäftigungsausmaß, jeder kriegt 2.000. Obwohl gerecht ist, eben nur gerecht ist, einfach je nach Beschäftigungsausmaß das auszubezahlen. Das sehe ich ein, aber ich sehe es einfach nicht ein, dass ich 11 Monate schwer gearbeitet habe und dass hinterher, die am 12. Monat anfangen, also die Früchte, die ich erarbeitet habe, die ernten die dann. Ja, also Das ist einfach nicht in Ordnung. der Ball liegt jetzt eigentlich bei wem? Wer müsste das im Fall der Frau Meier noch einmal reparieren? In dem Fall das Land in Zusammenwirken mit dem ehemaligen Beschäftiger.
könnte man eine Kulanzlösung finden. Ja, Frau Meier, dann hoffen wir, dass sich bei Ihnen noch etwas tut. Bitte halten Sie uns da am Laufenden. Wir würden gern berichten, dass bei Ihnen die Gerechtigkeit wiederhergestellt worden ist und Sie das Geld bekommen. Dankeschön, aber Das ich Ihnen, möchte glaube auch, ich, dass zusteht. alle anderen Kollegen, die das nicht bekommen haben, dass das auch an die anderen ausgezahlt wird und nicht nur an mich. Nur weil ich mich jetzt gewehrt habe, weil ich verstehe es ja nicht, dass sie nicht viel mehr gewehrt haben. Da sind ja viel mehr durch den Rost gefallen. Stimmt, da wird es wahrscheinlich einige geben. Und die können sich, glaube ich, auch an die Volksanwaltschaft allenfalls wenden, wenn sie wollen, dass da ein bisschen Druck gemacht wird. Natürlich können sich die auch an uns wenden, aber wenn das Land mit dem Beschäftiger eine Regelung findet, dann muss das natürlich für alle gelten, für die diese Kriterien zur Anwendung kommen. Gut, dann danke, dass Sie den Mut gehabt haben, auf den Fall aufmerksam zu machen. Und hoffen wir, dass das noch gut ausgeht für Sie. Dankeschön, dass ich das vortragen habe dürfen. Gern. Danke. Zum nächsten Fall. Wir bleiben im Gesundheitswesen. Für Erwachsene gibt es sie schon lange. Die Möglichkeit, nach einem Spitalsaufenthalt oder wenn es medizinisch notwendig ist, eine Rehabilitation zu absolvieren. Für Kinder und Jugendliche war das lange Zeit nur im Ausland oder in Reha-Einrichtungen für Erwachsene möglich. Jahrelang hat auch die Volksanwaltschaft für die Kinderrehabilitation gekämpft und 2014 gab es dann den Durchbruch. Länder und Sozialversicherungsträger haben sich über die Finanzierung geeinigt. Und seither haben tausende Kinder und Jugendliche davon profitiert. Aber trotzdem gibt es jetzt Kritik an der derzeitigen Bewilligungspraxis für die Kinderreha. Wir haben das vor rund einem Jahr anhand von konkreten Fällen hier im Studio diskutiert und Christoph Seibel hat bei Familie Ogris aus Kärnten nachgefragt, was sich seither getan hat. In Kossiach in Kärnten treffen wir vor ziemlich genau einem Jahr die Familie Ogris. Dem 10-jährigen Colin hat die 14-tägige Therapie in Bad Radkersburg immer gut geholfen. Bereits im Kindergarten sind bei Colin eine Form von Asperger-Autismus und Aufmerksamkeitsdefizite diagnostiziert worden. Doch dank einer Therapie kann auch Colin eine integrative Schule besuchen. Die 14-tägigen Therapieeinheiten in Bad Radkersburg hätten vor allem seine Kompetenz in Gruppen gestärkt, meint Colins Vater. Das war immer ein bisschen problematisch. Da ist ja immer untergegangen, da hat er sich nicht entfalten können. Und das lernen sie halt in Bad Radkersburg. Wie geht man in einer Gruppe mit Kindern um? Wie verhaltet man sich, wenn mehrere Menschen auf einem Platz sind? Ja, und das hat sich sehr zum Positiven verändert. Und ich würde mir halt wünschen, dass das so beibehalten wird, wie es war. Aber Familie Ogris ist ein neuerlicher Aufenthalt in Bad Radkersburg nicht bewilligt worden. Stattdessen sollte sie in einem anderen Reha-Zentrum eine 36-tägige Therapie, also 5 Wochen Aufenthalt, in Anspruch nehmen. Ja, es ist für uns eigentlich gar nicht schaffbar. Gell? Wir haben noch 2 kleine Kinder, wir haben einen landwirtschaftlichen Betrieb, wir haben eine Firma, meine Frau ist berufstätig, die Großeltern, wie gesagt, sind berufstätig. Das geht sich einfach nicht aus, dass man alles unter einen Hut bringt. Ja, entweder verzichte ich komplett auf meinen Verdienst für 5 Wochen, was wahrscheinlich für die Familie keine Katastrophe ist, oder ich führe die Kinder in die Schule. Und das geht halt einfach nicht. Familie Ogris hat sich an die Sozialversicherung der Selbstständigen gewandt, auf die spezielle familiäre Situation hingewiesen und um Verlängerung der Therapie in Bad Radkersburg angesucht. Das ist abgelehnt worden mit der Begründung, die beruflichen Geschichten haben sowieso nichts damit zu tun. Das ist keine Ausrede. Man hat ja Großeltern, ist mir gesagt worden. Ich sage, ja, wenn diese berufstätig sind, ja, ist alles recht und schön, geht aber nicht. Und ja, ich habe keine Ahnung, aus welchem Grund sie das nicht machen. Das ist nie richtig gesagt worden. Ja. Herr Volksanwalt. In der Studiodiskussion vom März vergangenen Jahres betonte Volksanwalt Bernhard Achitz, dass der Fall der Familie Ogris kein Einzelschicksal sei. Es gibt immer wieder Beschwerden darüber, dass die gewünschte Reha-Einrichtung nicht bewilligt wird oder eben auch gerade bei Kindern über die Dauer des Aufenthalts kein Einvernehmen erzielt werden kann. Jetzt haben wir, Herr Dr. Krauter, sehr viele Argumente gehört, dass diese 4-wöchige Aufenthaltsdauer, diese 5 Wochen nicht wirklich praktikabel sind für Familien. Ist das jetzt wirklich in Stein gemeißelt, dass das immer so lange sein muss? Kann man da nicht flexibler sein, mehr auf Einzelfälle Rücksicht nehmen? Ich bin im Austausch mit den Führenden der Rehabilitation, Kinderrehabilitation. Die sagen mir, es ist wichtig, dass diese Aufenthalte mehr als 2 Wochen dauern, weil damit das Wissen und
Training in einer besseren Form stattfindet. Und deshalb gehen wir diesen Weg. Volksanwalt Bernhard Achitz forderte, dass mehr auf die individuellen Bedürfnisse der Familien eingegangen werden sollte. Bis jetzt ist das Ansuchen auf die 14-tägige Therapie in Bad Radkersburg nicht genehmigt worden. Die Familie hofft dennoch, dass Colin im Herbst wieder seine gewohnten Therapieeinrichtungen besuchen kann. Ja, und im Studio ist jetzt auch mein Kollege Patrick Hiebler mit schriftlichen Stellungnahmen der Sozialversicherung der Selbstständigen, der SVS und der österreichischen Gesundheitskasse. Beide Institutionen sind von Eltern in ähnlicher Weise kritisiert worden. Das, was wir gesehen haben, war vor einem Jahr. Was schreibt man uns jetzt, wie man in Zukunft mit Bewilligungen umzugehen gedenkt? Von der SVS zum Beispiel. Ja, ich zitiere auszugsweise. Es heißt zum Beispiel, für die Einrichtung in Bad Radkersburg könnten weiter keine Bewilligungen ausgestellt werden. Und zur Dauer des Aufenthaltes hält man fest, durch den längeren Aufenthalt besteht die Chance auf eine genauere Einschätzung der Möglichkeiten und Fähigkeiten jedes Einzelnen, da ein auf das Kind abgestimmter Therapieplan erstellt werden kann. Also das ist die alte Argumentation, medizinisch, therapeutisch ist diese Dauer notwendig. Und was schreibt die österreichische Gesundheitskasse? Ja, man schreibt zur kritisierten langen Dauer der Aufenthalte etwa die in den Sendungen besprochenen Möglichkeiten von geteilten Aufenthalten, damit diese besser in den Alltag der Familien integriert werden können, wurden umgesetzt. Ja, Herr Volksanwalt, was die ÖGK schreibt, wäre ja eigentlich das, was sich die Eltern wünschen. Genau. Das wäre für viele Familien eine Entlastung, wenn man die Therapie zweiteilen könnte und so die Betreuung bei der Therapie besser mit dem sonstigen Berufs- und Familienleben in Einklang bringen könnte. Und ist das auch Ihre Wahrnehmung, dass das jetzt wirklich passiert, wie geschrieben wird? Das ist in einigen Fällen auch schon passiert, ja. Sie werden natürlich auch weiterhin nach Kriterien und nach medizinischen Gesichtspunkten prüfen, in welchen Fällen das möglich und sinnvoll und in welchen Fällen das eher nicht sinnvoll ist. Ich glaube, man sollte das hier auch auf die behandelnden Ärzte hören, die ja den Fall länger kennen und regelmäßig begleiten und betreuen. Aber bei der ÖGK gibt es diese Möglichkeit offensichtlich jetzt, während die SVS den Antrag der Familie Ogris wieder so behandelt hat, dass sie gesagt haben, entweder 5 Wochen am Stück oder gar nicht. Und nicht in Bad Radkersburg. Das ist wieder ein anderes Problem. Das haben wir letztes Mal schon ein bisschen auseinanderhalten müssen. Die Familie Ogris hat nicht mehr auf den Ort beharrt, hat gesagt, ja, ein anderer Ort, wo eine ähnlich gute Betreuung stattfinden kann, würden sie zumindest einmal versuchen, haben aber gebeten, dass man das wieder teilen kann. Und das wurde von der SVS abgelehnt. Und die haben gesagt, entweder die 5 Wochen am Stück oder gar nicht. Und die Familie Ogris hat dann letztendlich gesagt, na, unter diesen Umständen können wir nicht. Und das ist besonders ärgerlich, weil von einer Sozialversicherung der Selbstständigen erwartet man sich doch ein gewisses Verständnis dafür, dass man nicht ein Geschäft 5 Wochen zusperren kann. Also als selbstständiger Erwerbstätiger seine Arbeitskraft 5 Wochen nicht einsetzen kann. Bei der österreichischen Gesundheitskasse wäre es gegangen, wenn ich dieses Schreiben richtig Ob es im Einzelfall gegangen wäre, kann man natürlich nie sagen, aber da gibt es zumindest diese grundsätzliche Möglichkeit, die die SVS von vornherein kategorisch ausschließt. Das heißt, unsere Forderung ist nach wie vor, dass die SVS das tut, was die Standesvertretung der Selbstständigen, die Wirtschaftskammer immer verlangt, dass sie mehr Flexibilität im Sinne der Selbstständigen zeigt und es ermöglicht, wenn der behandelnde Arzt das empfiehlt, dass die Rehabilitation in solchen Fällen auch geteilt werden kann und dass man nicht 5 Wochen am Stück machen muss. Gut, dann wird das nicht die letzte Sendung zu diesem Thema gewesen sein, die wir gemacht haben. Und wir werden weiter verfolgen, wie die SVS mit ihren Bewilligungen für die Kinderreha umgeht. Herr Volksanwalt, danke, dass Sie bei uns waren. Sehr gerne. Schönen Abend. Zum nächsten Fall. Den kann man unter 2 ganz verschiedenen Blickwinkeln sehen. Auf der einen Seite ist es die Geschichte einer großen Liebe, die auch in schlechten Zeiten hält. Der Herr Hackl aus Graz tut alles, was in seiner Macht steht, um seiner schwer dementen Frau eine bestmögliche Betreuung im Pflegeheim zu ermöglichen. Regeln wie etwa Besuchszeiten hat er im Interesse seiner Frau immer wieder sehr großzügig ausgelegt.
Bei Fehlleistungen, die dort angeblich passieren, sagt er selber, ist er gelegentlich laut geworden. Fakt ist, Mitte 2022 hat er ein Hausverbot bekommen. Auf der anderen Seite könnte man die Geschichte vom Pflegepersonal erzählen, das seit Corona verstärkt verbalen Aggressionen von Angehörigen der Bewohnerinnen und Bewohner ausgesetzt ist und sich das nicht mehr bieten lassen will. Die Geschichte einer Pflegeheimleitung, die die Bediensteten beschützen muss, darauf schauen muss, dass Regeln, eine Hausordnung eingehalten werden und dann auch Sanktionen verhängen muss. Tina Schmidt-Labenbacher zeigt uns dieses Spannungsfeld anhand des konkreten Falles von Otto und Elfriede Hackel. Und dann werden wir im Studio darüber diskutieren, wie man die Interessen der Angehörigen von kranken Menschen und die Interessen von Bediensteten im Pflegeheim sinnvoll unter einen Hut bringt. Vor 50 Jahren war die Hochzeit von Otto Hackel und seiner Frau Elfriede. Gerne schaut der 67-jährige Pensionist die alten Fotoalben durch. Gemeinsam sind sie durch alle Höhen und Tiefen des Lebens gegangen, schildert er uns. Doch die schwere Demenzerkrankung seiner Frau veränderte alles. Seit 2018 lebt Elfriede Hackel in einem Pflegeheim der Stadt Graz. Zu Beginn hat alles gut gepasst. Ich war 2 Jahre sehr zufrieden. Wir waren eine Familie, ich war ein Mitglied von diesem Pflegeheim. Ich habe sehr viel geholfen und auch die Leute haben sich bedankt bei mir, dass ich mithelfe. Und wir waren eigentlich ein gutes Team. Das Pflegewohnheim Eigener Rollet ist für den Grazer gut erreichbar. Trägerin ist die Stadt Graz bzw. die geriatrischen Gesundheitszentren, kurz GGZ. Herr Hackel verbrachte viel Zeit bei seiner Frau. Sie hat ein Einbettzimmer. Ich bin meistens um 12, halb 1 gekommen, habe mit ihr zusammen gegessen. Nach dem Essen war ich auch bei ihr. Sie hat dann die Jause bekommen. Wir haben zusammen gejausnet. Nach der Jause sind wir, wie jeden Tag, haben wir einen Spaziergang gemacht und sind dann um 5 Uhr wieder nach Hause gekommen. Ich war dann bei ihr bis um 9, 10, habe sie ins Bett gelegt und bin nach Hause gefahren. Es gibt ja nicht sehr viele Anlässe, aber das Zimmer habe ich zu Weihnachten geschmückt, weil wir zu Hause gewohnt waren. Der Gesundheitszustand der heute 71-Jährigen verschlechterte sich stetig. Schließlich konnte sie nicht mehr sprechen. Mit dem Wechsel der Pflegedienst- und Heimleitung im April letzten Jahres hätten dann die Probleme angefangen, meint Herr Hackel. Man habe auf die strikte Einhaltung der Besuchszeiten gepocht. Der Ton wurde rauer. Ich bin dann manchmal 10 Minuten länger geblieben oder eine Viertelstunde länger geblieben, sind aber dann die Leute schon zu mir gekommen und haben sehr forsch zu mir gesagt, verlassen Sie sofort das Zimmer, die Besuchszeit ist aus. Von da an gibt es 2 ganz konträre Darstellungen der Vorkommnisse. Die von Herrn Hackel und die von der Pflegeheimleitung. Herr Hackel wollte seine Frau weiterhin im gewohnten Umfang betreuen. Er forderte vehement die beste Versorgung für sie ein. Ich bin lauter geworden und nicht sehr anständig, weil Dinge passiert sind, wo man die Leute 3-mal aufmerksam gemacht haben. Das beginnt mit dem Zähneputzen, das beginnt mit der Körperpflege und nach dem 3. Mal bin ich laut geworden. Bin ich etwas lauter geworden und dann haben sie es auch gehört. Auch das Anziehen war ein Problem. Es hat eine Weihnachtsfeier gegeben, da sind die Leute wunderschön angezogen alle gewesen und meine Frau ist mit einem Leiberl dort gesessen. Ich habe sie von der Weihnachtsfeier, bin hingegangen, habe sie geholt, habe sie umgezogen, damit sie auch weihnachtlich ausschaut. Anders sieht das der Rechtsanwalt der geriatrischen Gesundheitszentren der Stadt Graz, Dr. Uwe Nürnberger. Denn der Konflikt beschäftigt inzwischen die Gerichte. Doch der Reihe nach. Seitens des Pflegeheimes beschreibt man das Verhalten von Herrn Hackel so. Es gab schon 2019 Verstöße gegen die Besuchszeiten und gegen die Corona-Maßnahmen. Das Gericht hat dazu doch auch einige Feststellungen getroffen. Das heißt, Mitarbeiter wurden vom Herrn Hackel beschimpft als Trottel, Idiot, Kasperl. Es war dann auch so, dass auch Mitarbeiter, die jetzt einen Migrationshintergrund hatten, auch aufgefordert wurden, sie mögen das tun, was der Herr Hackel sagt. Ansonsten, ich darf das kurz zitieren,
Wenn du meine Frau nicht mehr bedienen willst, finden wir eine andere Lösung, haben wir uns verstanden, und wenn nicht, dann geh zurück, von wo du herkommst. Dieses Verhalten wurde dann auch versucht, mit dem Herrn Hackl zunächst zu erörtern, dass das einfach so nicht funktionieren kann im Zusammenleben im Heim. Und der Versuch unternommen, den Herrn Hackl irgendwie dort zurechtzuweisen, das hat leider auch nicht funktioniert. Und dann letztendlich hat das Ganze gegipfelt in einer Verletzung einer Mitarbeiterin durch einen Schlag auf die Schulter. Aber wie ist es zu diesem sogenannten Schlag auf die Schulter am 19. Juli gekommen? Fragen wir Herrn Hackl. Da war es sehr heiß, es war im Sommer. Ich bin in die Küche gegangen, habe ein Wasser für sie geholt. Ein junges Fräulein stand dort, richtete das Abendessen her. Und ich habe zu diesem Fräulein gesagt, das machen Sie ja schön, das ist gourmetverdächtig. Und habe sie wie ein Sportler gelobt. Bin dann wieder zu meiner Frau gegangen, wir haben den Spaziergang wieder gemacht. Wir kamen von Spaziergang zurück. Stand unten die Polizei beim Pflegeheim und habe ihm gesagt, oh ja, da ist was passiert. Nicht? Bin dann mit meiner Frau ins Zimmer raufgegangen. Dann kommt der Leiter ins Zimmer rauf und sagt, Herr Hackl, Sie haben eine Frau geschlagen, die Polizei wartet auf Sie unten. Herr Hackl bekam ein Hausverbot erteilt und wurde wegen Körperverletzung angezeigt. Der Pensionist kontaktierte daraufhin seine Anwältin, Dr. Schädelberger, die zu vermitteln versuchte. Ergebnislos. Ein Kontakt zu seiner Frau war nur mehr im allgemeinen Aufenthaltsraum und den Außenflächen erlaubt. Die Stimmung sei feindselig geworden. Auf jeden Fall wurde dann Mitte August nicht das Hausverbot aufgehoben, sondern erweitert auf das gesamte Areal des Pflegeheimes. Das heißt, er durfte seine Frau erst am Tor des Pflegeheimes in Empfang nehmen. Ich musste meine Frau auf der Straße abholen. Wie es dann kalt war, sind wir in das Sportzentrum Usi gegangen und haben die Zeit verbracht im Umkleideraum vom Usi. Dort habe ich meistens auch eine Kleinigkeit mitgehabt zum Essen oder sonst irgendwas. So haben wir die Zeit verbraucht, weil es immer kühler und immer kälter wurde. Die GGZ begründen das Hausverbot für Herrn Hackl mit seinem unangemessenen Verhalten, das sich sogar verschlimmert hätte. Das Strafverfahren wegen Körperverletzung, also wegen des Schlages auf die Schulter, wurde freilich eingestellt. Als die Frau Hackl immer schwächer wurde, als es natürlich kälter wurde und es nicht mehr zumutbar war, dass der Herr Hackl diese Besuchsrechte auf dem öffentlichen Grund ausübt, habe ich den Herrn Hackl empfohlen, eine Klage auf Duldung dieses Besuchsrechts und Aufhebung des Besuchsverbotes einzubringen. Der Herr Hackl war schlussendlich damit einverstanden. Für mich war es von Anfang an klar, dass es hier eine Grundrechtsverletzung ist. Und zwar die § 8 Europäische Menschenrechtskonvention sieht das Grundrecht auf Familienleben und Privatrecht vor. Das ist eben verfassungsrechtlich geschützt. Da sich Frau Hackls Gesundheitszustand verschlechterte, brachte die Anwältin Anfang Jänner einen Antrag auf Erlassung einer einstweiligen Verfügung ein. Der persönliche Kontakt Herrn Hackls zu seiner Frau im Pflegeheim möge sofort geduldet werden. Der Erstrichter lehnte das ab, doch die nächste Instanz gestattete die Besuche. Das Oberlandesgericht Graz hat klar dargelegt, dass hier zur Sicherung des Familienlebens und des Privatlebens dem Herrn Hackl ein Besuchsrecht eingeräumt werden muss. Es ist eine Interessensabwägung erfolgt und die Interessensabwägung ist zugunsten des Herrn Hackl ausgegangen. Eine völlig klare Entscheidung. Ein Besuchsverbot wäre laut Gericht nur eine Ultima Ratio und diese Ultima Ratio, das heißt das Allerschlechteste, liegt nicht vor. Das Oberlandesgericht hat sich auch mit dem Verhalten des Herrn Hackl auseinandergesetzt und klar zum Ausdruck gebracht, dass sie nicht verkennen, dass es eine Vielzahl von Verfehlungen gegeben hat und dass sie auch nicht verkennen, dass der Dienstgeber für das Pflegepersonal eine Fürsorgepflicht hat und diese Fürsorgepflicht auch wahrnehmen muss. Es ist auch der Entscheidung zu entnehmen,
dass auch das Oberlandesgericht der Meinung ist, dass Pflegepersonal entsprechend schon aus der Covid-Zeit heraus sehr belastet ist und weitere Belastungen natürlich hintanzuhalten sind. Und dass es auch durch die Inanspruchnahme von viel Pflegepersonal nur für eine Person auch dazu kommen kann und kommen wird, dass die Pflege anderer Heimbewohner in den Hintergrund tritt und allenfalls vernachlässigt wird. Und hier gibt es schon ein berechtigtes Schutzinteresse. Vor wenigen Tagen konnte Herr Hackl seine Frau im Pflegeheim auf ihrem Zimmer besuchen. Ständig begleitet wird er dabei von einem Sicherheitsdienst. Ich bin sehr, sehr glücklich, muss ich sagen. Es gibt eine Möglichkeit, wo ich meine Frau sehen kann, wo ich mit ihr etwas unternehmen kann und wieder zufriedenstellend nach Hause fahren kann. Wissen Sie, was das heißt? Wenn ich wieder beruhigend nach Hause fahren kann. Weil der erste Schritt ist getan. Viel kann ich nicht mehr machen. Doch das ist anscheinend nur ein Etappensieg, denn die GGZ haben nun ihrerseits ein Rechtsmittel eingebracht. Ja, und wie es in der Sache weitergeht, wollen wir hier im Studio diskutieren mit dem Herrn Hackl und mit seiner Anwältin, der Frau Dr. Schädelberger. Grüß Gott und danke fürs Kommen. Und gekommen ist auch der Dr. Uwe Nierenberger, der Rechtsanwalt der geriatrischen Gesundheitszentren der Stadt Graz. Grüß Gott. Vielen Dank, dass Sie sich dieser Diskussion stellen. Fassen wir noch einmal kurz zusammen. Jetzt sind Gerichte schon mit der Sache beschäftigt gewesen und diese Interessensabwägung haben sich jetzt schon 2 Gerichte angeschaut. Die Interessensabwägung auf der einen Seite zwischen dem Recht der Angehörigen auf Besuch ihrer Verwandten im Pflegeheim, das der Herr Hackl geltend macht, und Sie sagen, es gibt die Pflicht der Pflegeheimleitung, darauf zu schauen, dass das Personal vor Aggressionen geschützt wird. Eine Fürsorgepflicht, die man wahrnehmen muss. Und da hat es einen Antrag auf einstweilige Verfügung gegeben, eine Sofortmaßnahme, wo das erste Gericht, das Landesgericht für Zivilrechtssachen Graz, gesagt hat, na, Pflegeheimleitung hat Recht, Interessensabwägung geht so aus, dass wir sagen, das Hausverbot bleibt aufrecht. Und das Oberlandesgericht, die nächste Instanz, hat dann gesagt, ja, dem Rekurs, dem wird jetzt teilweise Recht gegeben. Und der derzeitige Stand ist, Herr Hackl, korrigieren Sie mich, 90 Minuten am Vormittag dürfen Sie kommen. Und 2,5 Stunden am Nachmittag. Und das ist Ihnen aber noch zu viel, Herr Dr. Nierenberger. Nein, es geht jetzt nicht um die Frage, ob uns das zu viel oder zu wenig ist. Also wir haben nicht das prima Interesse daran, die Erstentscheidung herzustellen. Und es ist so, dass auch das Oberlandesgericht das selber ausgeführt hat, wir haben zu diesem Thema in Österreich noch keine Judikatur. Wir bedienen uns teilweise deutscher Rechtsprechung. Und wir wägen nunmehr die Interessen anders ab, also von den Kriterien ihrer Gewichtung, als das Erstgericht es getan hat. Und unsere Intention ist es, hier nicht dem Herrn Hackl irgendetwas zur Last zu legen, was ich jetzt nicht aus dem Gerichtsverfahren decken würde, sondern eigentlich einmal Schaffung einer gewissen Rechtssicherheit, und zwar nicht nur für Pflegeheime, sondern natürlich auch für die Bewohner und deren Angehörigen. Also ein Präjudiz in einer gewissen Weise zu schaffen. Zumindest einmal eine Rechtsprechung des obersten Gerichtshofes, wie nach seiner Ansicht hier eine Gewichtung der Interessen vorzunehmen wäre. Aber Sie hätten an sich nichts dagegen oder Ihre Mandantschaft, wenn der Herr Hackl weiterhin wie jetzt 90 Minuten am Vormittag und 2,5 Stunden am Nachmittag käme und zu seiner Frau darf? Grundsätzlich ist es so, dass das primäre Interesse darin liegt, dass es hier keine Auseinandersetzungen gibt zwischen dem Herrn Hackl und dem Personal. Das ist einmal im Vordergrund stehend, und solange das funktioniert, sind jetzt einmal alle sehr froh. Und das funktioniert aber derzeit, Herr Das Hackl, funktioniert sehr gut, wenn man die Besuchssituation kurz schildern darf. Es ist überaus überraschend positiv, wenn ich jetzt ins Heim komme. Kommt da immer wer mit Ihnen? Schaut da wer auf die Stoppuhr? Es ist so, ich werde im Foyer empfangen vom Dienst. Vom Security-Dienst? Vom Security-Dienst. Und der begleitet mich dann rauf bis in den 4. Stock. Ich gehe dann zu meiner Frau. Er bleibt draußen stehen. Und wenn ich meine Frau mit dem Rollstuhl wieder runterbringe, begleitet er uns wieder ins Foyer, wir gehen spazieren und der gleiche Vorgang wieder auf und nieder. Und Sie schauen selber auf die Uhr, dass da ja nichts passiert, dass Sie zu lang bleiben? Das ist jetzt oberstes Gebot von mir, dass ich die Besuchszeiten nach wie vor einhalte.
Was ist Ihr Ziel, Frau Dr. Schädelberger? Was soll erreicht werden beim obersten Gerichtshof? Erreicht soll ein umfassendes Besuchsrecht des Herrn Hackl werden, wie es bisher bestanden hat. Das sind 8 Stunden. Man muss dazu sagen, es ist nicht richtig, dass hier das Oberlandesgericht eine Interessensabwägung zulasten des Herrn Hackl gemacht hat, sondern gesagt hat, in dieser Position, bei dieser einstweiligen Verfügung genügt oder ist derzeit sind die 4 Stunden angemessen. Das ist genau die Hälfte des Besuchsrechts. Und damit kann dieses verfassungsrechtlich und auch von der EMAK geschützte Recht auf Familienleben gewährleistet werden. Jetzt ist eine Judikatur aus Deutschland erwähnt worden. Die haben Sie ja, glaube ich, auch angeführt. Wie entscheiden deutsche Gerichte diese Interessensabwägung? Die Deutschen entscheiden ähnlich, auch mit Ultima Ratio und alle Entscheidungen, die das... Also Hausverbot dürfte nur das allerletzte Mittel sein. Das allerletzte Mittel, wenn es wirklich nicht anders mehr geht, dieses Besuchsrecht zu gewährleisten. Ich bin der Meinung, dass das oberste Gerichtshof das auch sieht und dass er der EMAK gemäß das Besuchsrecht dem Herrn Hackl gewährt. Gut, also insgesamt muss man ja, glaube ich, sagen, großer Respekt, was Sie für die Gattin machen. Das ist ja wirklich beeindruckend, wie Sie sich kümmern, wie Sie in schweren und schlechten Zeiten auch zu ihr stehen. Ich glaube, das Problem ist ja ansonsten in solchen Zentren öfters, dass Leute sich vielleicht gar nicht kümmern. Also das muss man auf jeden Fall auf der Habenseite, auf der Positivseite sehen. Gibt es solche Probleme, wie der Herr Hackl sie aus Sicht der Pflegeheimleitung macht, öfter? Ist das sozusagen auch ein Grund, dass man da einmal versucht, ein Exempel zu statuieren? Überhaupt nicht. Wir haben in den Heimen der Stadt Graz das erste Mal ein derartiges Problem, wie es mit dem Herrn Hackl besteht. Es gibt natürlich auch von Angehörigen ab und an Kritik. Für uns ist es wichtig als Heimträger, dass Kritik, wenn sie konstruktiv ist, natürlich auch ernst genommen wird. Weil nur dadurch kann man sich natürlich verbessern. Aber man muss schon ein bisschen auch, wenn ich da kurz darauf antworten darf, was das Oberlandesgericht und die Deutschen zu dem Thema sagen. Das Oberlandesgericht sagt ja schon, die Abwägung der Interessen rechtfertigt zum Schutz der Mitarbeiter eine Einschränkung der Besuche. In der deutschen Judikatur, ich habe mich damit auch umfassend beschäftigt, ist es so, dass hier die Gerichte sagen, du musst vorher abmahnen und wenn die Abmahnung auch nicht zum Erfolg führt, dann kannst du das Hausverbot aussprechen. Und in den Entscheidungen, die hier angeführt wurden, gab es hier aus rechtlicher Sicht teilweise keine Abmahnungen oder keinen relevanten Sachverhalt. Das haben wir bei uns nicht, aber das sollen dann andere entscheiden. Für unser gemeinsames Zusammenleben in den Heimen muss man sagen, dass hier das Verhalten des Herrn Hackl durchaus außergewöhnlich und eine Novität ist. Herr Hackl, Frau Dr. Schädelberger, jetzt denkt man sich, wäre dann ein Pflegeheimwechsel nicht auch eine Variante, die man andenken könnte? Oder was spricht dagegen? Es spricht dagegen, dass der Herr Hackl mit dem Fahrrad zu seiner Frau fahren kann, dass er sie dort sehr einfach besuchen kann. Er hat ja eine Mittagspause, wo er nicht da sein kann. Das heißt, er fährt nach Hause und fährt dann wieder am Nachmittag zu seiner Frau. Die Krankenhäuser sind in der Nähe. Es war ein Vorfall, dass sie im Herbst sich verschluckt hat. Es musste der Notarzt kommen und der war sehr schnell aufgrund der örtlichen Nähe hier. Und deswegen kommt ein Ortswechsel außerhalb von Graz nicht in Frage. Herr Hackl, und wie ist die Situation jetzt mit dem Pflegepersonal? Ja, kommt man da einigermaßen auf einen grünen Zweig oder ist das Ich wollte gerade dazu etwas sagen noch. Also ich bin überraschend positiv. Es gibt vom Pflegepersonal keine Unfreundlichkeit. Ich wäre begrüßt. Grüß Gott, Herr Hackl, wir sehen Sie wieder. Es wird sogar gesagt, die haben ja aus einer Mücke Elefanten gemacht und wir verstehen das Ganze nicht. Auf meine Frage, ob sie sich bedroht oder Angst haben von mir, das Personal lächelt dazu und sagt, wir kennen uns schon sehr lange und wir haben immer gut zusammengearbeitet. Okay, also das ist einmal sehr erfreulich, dass die Situation jetzt nicht weiter eskaliert und dass man da gegenseitig Gehässigkeiten austauscht oder Ähnliches. Ich bin mit dem Personal gut ausgekommen. Ich weiß nicht, wieso so eine Unruhe plötzlich ins Land gezogen ist. Herr Dr. Nierenberger, jetzt
Oberster Gerichtshof ist jetzt mit der Sache befasst. Wann kann man da zeitlich damit rechnen, dass die Geschichte entschieden wird? Also das Verfahren an sich als Provisorialverfahren mit dieser einstweiligen Verfügung soll ja zügig geführt werden. Das Oberlandesgericht hat den Instanzenzug an den OGH als ordentliches Rechtsmittel nicht zugelassen. Das heißt, der OGH müsste hier in einem ersten Schritt prüfen, ob er überhaupt sich der Sache annimmt. Und sollte dem so sein, so gehe ich davon aus, dass wir, nachdem dann die Frau Kollegin auch die Möglichkeit hat, auf unsere Eingabe zu antworten, doch sehr rasch zu einer Entscheidung kommen werden. Ich weiß nicht, ob Sie eine Revision eingebracht haben. Nein, nachdem nicht so ist und sollte der OGH die Entscheidung des Oberlandesgerichts bestätigen, dann wird sich auch am jetzigen Besuchsrecht, sage ich mal, nichts ändern. Frau Dr. Schädelberger. Ja, wir haben deswegen keine Revision eingebracht, weil wir die Situation etwas kalmieren wollen, weil wir mit dieser Besuchsregelung jetzt einmal einen ersten Schritt setzen wollen, um zu zeigen, dass etwas aufgebauscht ist, dass sehr vieles von der Heimleitung, wenn nicht sogar provoziert worden ist, beziehungsweise doch etwas sehr streng dargelegt wurde. Und der Herr Hackl ist ein einziger Wunsch, dass er seine Frau besuchen darf, dass er sie umfassend besuchen darf. Und das ist unser Ziel. Ich möchte noch zu den Ausführungen des Herrn Kollegen anführen. Es hat vom Oberlandesgericht keine Einschränkung der Bewegungsfreiheit gegeben, sondern es ist dieser Antrag, den ich gestellt habe, dem wurde stattgegeben und man hat nur die Zeiten statt 8 Stunden, 4 Stunden einfach als angemessen gesehen. Gut, also ich halte jetzt einmal fest, es ist zumindest einmal erfreulich, dass der Herr Hackl sagt, dass er freundlich behandelt wird, dass es offenbar zu keinen weiteren Vorfällen gekommen ist, dass er offenbar die Besuchszeiten jetzt sehr korrekt einhält. Wir sind gespannt, wie der Oberste Gerichtshof diese Interessensabwägung, die wir angesprochen haben, das Recht der Angehörigen auf Besuch der Verwandten im Pflegeheim, die Pflicht der Pflegeheimleitung auf das Pflegepersonal zu achten, die Fürsorgepflicht wahrzunehmen, wie da entschieden wird, wie man sich da orientiert. Wir bleiben an der Sache weiter dran. Noch einmal größten Respekt für das, was Sie für die Gattin machen. Das ist nicht selbstverständlich. Das ist meine Aufgabe. Ich habe eine gewisse Verpflichtung gegenüber meiner Frau und die möchte ich beibehalten. Ich möchte mich bei Ihnen bedanken, dass Sie sich der Sache so angenommen haben. Ich habe alle Möglichkeiten versucht und von niemandem eine Antwort bekommen. Ich danke nochmals und jetzt wird sie auch indirekt meine Frau bedanken bei Ihnen. Das ist nett, das zu hören. Ja, dann bedanke ich mich einmal für die Diskussion. Wir bleiben an der Sache weiter dran. Zur letzten Geschichte. Vielleicht können Sie sich an den Fall der Frau Mörth aus Graz erinnern. Sie wollte sich nämlich noch vor dem Winter einen sogenannten Tischherd, also einen kleinen Ofen in die Wohnküche stellen, um auch für eventuelle Notzeiten gerüstet zu sein. Einen Kamin für so einen Ofen, den hatte die Frau Mörth schon in der Wohnung. Aber den in Betrieb zu nehmen, das wurde ihr von den Grazer Behörden beharrlich untersagt, weil das nur ein sogenannter Notkamin für genau definierte Notzeiten ist. Patrick Hiebler hat nachgefragt, ob die Frau Mörth nun die erforderliche Nutzungsänderung von Notkamin auf Kamin gelungen ist. In dieser Siedlung am Stadtrand von Graz wohnt Frau Anita Mörth in einer Eigentumswohnung. Um Heizkosten zu sparen, möchten sie und ihr Mann in ihrer Wohnküche einen Holzofen anschließen. Es geht nicht um diese Feuerstelle, die ist nur eine Attrappe, sondern um das Betreiben eines ganz normalen kleinen Ofens. Allein an diesem Vorhaben ist Frau Mörth ein gutes Jahr lang gescheitert, obwohl eigentlich alles ganz einfach wäre. Also ich habe mir gedacht, das Ofenrohr ist da. Entweder stelle ich hier einen Ofen her oder direkt davor oder dort. Also hier ist ein voll intakter Kamin. Aber die Öffnung sieht man momentan nicht. Nein, die habe ich gut verspachtelt, weil wir das Verbot haben, laut Baubescheid, dass wir mit festen Brennstoffen heizen dürfen. Tatsächlich wurde im Jahr 1987, als die Wohnung errichtet wurde, festgeschrieben, dass der Kamin von Frau Mörth nur zu genau von Bund und Land definierten Notzeiten genutzt werden dürfe, also ein sogenannter Notkamin ist. Eine Bestimmung im Baubescheid, die es aber in sich hat. Es ist damals so gewesen, dass ein Nachbar eine Einwendung gemacht hat, weil er gefürchtet hat, wir würden hier Unrat verbrennen und so weiter. Und die hat Niederschlag gefunden im Baubescheid
Und jetzt ist dieser drinnen und die Behörde sagt, der kann von Amts wegen nicht aufgehoben werden. Diese Auskunft bekam Frau Mörth von der Bau- und Anlagenbehörde der Stadt Graz mehr als einen Monat nach ihrer ersten Anfrage. Die Behörde wies sie darauf hin, dass sie mit einer Verwaltungsstrafe rechnen müsse, sollte sie ihren Notkamin dennoch benutzen. Und das, obwohl Frau Mörth diesen aus technischer Sicht jederzeit verwenden könnte. Diese Auskunft hat ihr der Rauchfangkehrer gegeben. Grüß Gott. Frau Mörth. Hallo. Grüß Gott, Frau Mörth. Wir haben telefoniert. Rauchfangkehrermeister Peter Fasching hat bei unseren Dreharbeiten den Kamin von Frau Mörth noch einmal besichtigt. Seiner Ansicht nach würde aus technischer Sicht nichts dagegen sprechen, den Kamin nach einer sogenannten Dichtheitsprüfung demnächst in Betrieb zu nehmen. Das Kamintüchern haben Sie wo? Habe ich in der Küche. Zuvor müsse aber eine Nutzungsänderung des Kamins beantragt werden, so die Auskunft der Behörde, als auch von Frau Mörths Anwalt Franz Unterasinger. Und das, obwohl es gar keine Verpflichtung für einen Notkamin mehr gäbe. Ja, die Bestimmung hat sich nur insofern geändert, als im Jahr 2014 die Vorschrift, einen Notkamin zu errichten, pro Haushalt sozusagen, ist gefallen. Das heißt aber nicht, dass die Notkamine sozusagen jetzt allgemein verwendet werden können. Das heißt es ja nicht. Im September vergangenen Jahres wurden die Behördenvertreter der Stadt Graz im Bürgeranwaltsstudio gefragt, ob ein Ansuchen auf Nutzungsänderung des Notkamins nun tatsächlich der richtige Weg sei. Was kann die Frau Mörth jetzt machen, dass sie es vielleicht wirklich noch schafft, vor dem Winter einen Tischherd, nennen Sie es, glaube ich, dort aufzustellen? Denkbar ist es, dass sie ein Ansuchen einbringt. Es war eventuell denkbar, dass sie eine § 21 Mitteilung schickt. Das Baugesetz gibt auch für gewisse Feuerungsanlagen eine solche Meldemöglichkeit vor. Was aber nicht heißt, wenn sie so ein Ansuchen oder so eine Meldung reinbringt, dass das jedenfalls positiv durchgewunken werden kann. Mittlerweile ist der Winter vorbei und damit auch die Heizsaison. Frau Mörth hält nun seit wenigen Tagen das in den Händen, worauf sie seit einem Jahr gewartet hat, nämlich den Bescheid, dass sie mit ihrem Kamin nun doch heizen darf. Konkret, es wurde endlich die Nutzungsänderung des Notkamins auf einen dauerhaft nutzbaren Kamin erteilt. Für dieses Genehmigungsverfahren wurde, wie erwartet, von der Stadt Graz eine Umweltprüfung durchgeführt. Frau Mörth musste auch noch eine Vielzahl anderer Unterlagen beibringen, wie sie uns sagte. Und auch der Rauchfangkehrer hat ihr noch einmal bestätigt, dass sie ihren Kamin ohne Bedenken benutzen kann. Eben dann im nächsten Winter. Jetzt, wenn es wärmer wird, wollen nur Frau Mörths Enkel heizen, nämlich im Puppenhaus. Die Frau Mörth wird sich jetzt um einen kleinen Ofen umschauen, der genau den Auflagen des Bescheides entspricht, hat sie uns mitgeteilt. Und sie freut sich und hofft, dass sie dann vielleicht im nächsten Winter in ihrer Küche damit heizen kann. Das war's für heute. Bis nächste Woche. Auf Wiederschauen. Und nächste Woche im Bürgeranwalt Kündigung wegen Schimmels. Kann eine Familie tatsächlich ihr Zuhause verlieren, weil angeblich zu wenig gelüftet wurde? Meine große Sorge ist einmal, wir kommen auf die Straße einfach mit den 2 Kindern. Aber andererseits gesetzlich sehe ich das nicht, dass man Kündigung auf Recht ist, weil wir keine Schäden auf dem Haus gemacht haben.